Eine solide, gut durchdachte und zuverlässige Maschine. Noch mehr Ladeleistung, noch mehr Ladekupertur bzw. breitere Pickup, kürzeren Schnitt. Höhere Ansprüche vom Markt, mehr Durchsatz, größere Schlepper, mehr Kundennachfrage. Unproblematisch, einfach immer gelaufen. Wir sind einfach in eine neue Dimension da vorgeprescht. A und O ist, dass die Landwirte gute und qualitativ hochwertige Silage hat. Die Firma Bötting hat vor über 25 Jahren schon Weitblick bewiesen und hat das gesehen, dass einfach für Großbetriebe und Lohnunternehmen, die überbetrieblich in Einsatz sind, eine neue Maschine gefordert ist. Grundsätzlich der Ursprung vom Jumbo war der, weil einfach zum Ernten und mit hohen Durchsätzen, mit größeren Schlepper, das Einzige, was damals gegeben hat, das einzige Verfahren war ein Häcksler. Und dem wollten wir halt irgendwo ein Pendant schaffen im Ladewagenbereich. Das war einfach auch eine Zeit, wo einfach dann stärkere Schlepper am Markt gekommen sind. Und auch um diese Schlepper bedienen zu können, das war der Mut von damals für die Leute, dass sie gesagt haben, wir bauen jetzt einen neuen Ladewagen, den es einfach in dieser Dimension noch nicht gegeben hat. Das ist dann der Jumbo geworden. Wir schauen natürlich, dass wir vor der Markteinführung alles das, was nachher der Kunde an Forderungen und an Ansprüchen stellt, sollte alles schon so weit geprobt sein, dass es eigentlich keine offenen Fragen mehr gibt. Und dass die Einsatzsicherheit gewährleistet ist in die ganzen Anforderungen und Bedingungen in die Länder. Je nachdem, in was für einem Stadium sich die Maschine befindet, also vom FUMU weg, vom Funktionsmuster bis hin zum Prototypen, ob es dann das Einzelkomponenten sind, nur für Erprobung in der Halle, Teststände, Prüfstände, Messtechniken, Messaufbauten und dann später, wenn die Maschine kompletter wird, auch praktische Einsätze in alle Varianten. Erstmalig wurde dann 1999 der Jumbo der Öffentlichkeit präsentiert. Das war eine sehr spannende Zeit, denn der Jumbo war der erste Ladewagen, der komplett auf 3D-CAD konstruiert wurde. Dieses 3D-CAD hat einfach einen Vorteil, dass man sehr komplexe Bauteile bzw. auch komplexe Formen sehr einfach zeichnen kann und diese Daten dann auch den nachfolgenden Prozessen weitergeben werden. Der Jumbo wurde ja komplett neu konstruiert. Das bedeutet, es wurden neue Vorwerke gezeichnet, neue Rahmen, der Aufbau mit den gekröpften Steren ist fallen gelassen worden und ein Aufbau mit gerade Steren ist dargestellt worden. Wartungsarme Antriebe wurden konstruiert, wo auch seitlich der Kettentrieb gefallen ist und einfach ein Stirnradgetriebe raufgekommen ist. Und natürlich dieser große Rotor. Wir sind einfach in eine neue Dimension da vorgeprescht. Da hat es ganz viele Sachen zum Lernen gegeben und dass man irgendwann einmal auf das Niveau kommt, wo der Jumbo jetzt ist, wäre wahrscheinlich 1999 undenkbar gewesen, weil damals war die Maschine schon nicht für alle verständlich, dass man sowas braucht, hat sich aber dann schnell etabliert. Natürlich, das war schon auch sehr beeindruckend, nicht nur für uns, auch für die Landwirte, was für Maschinen jetzt da am Markt kommen in Zukunft, wo führt das Ganze hin. Der Jumbo ist damals gewählt worden, ich muss ganz ehrlich sagen, es war der teuerste Wagen damals. Also die Fremdfabrikate und teilweise das bessere Angebot hat. Aber was im Endeffekt entschieden hat, war damals schon die Schnittqualität vom Jumbo. Er hat damals schon die kürzeste Schnittqualität gehabt und da sind die anderen nicht nachgekommen. Und was wir auch sagen haben müssen, einfach auch die Leistung, was er geschluckt hat damals. Der erste Jumbo, ja, das war ein 6000er, der zweite war auch ein 6000er. Und der dritte war noch ein 6010er und der vierte Wagen war nachher noch der 6620 noch. Den haben wir noch 4 Jahre gefahren und somit fahren wir jetzt heute schon die 5. Generation oder der 5. Wagen von der Firma Böttinger. Auch beim ersten Jumbo hat es eine große Innovation gegeben, dieses seitlich schwenkbare Schneidwerk, wo wir den gesamten Schneidrahmen
noch seitlich rausschwenken, was dann eigentlich im Laufe der Zeit dann bei allen Maschinen bei uns Einzug gehalten hat, um einfach den Kunden nur mehr Bedienerfreundlichkeit bieten zu können. Die Maschine ist einfach dementsprechend weiter optimiert worden und bis 2009 haben wir dann den Combi-Line vorgestellt. Einen Ladewagen, der was dann wirklich auch für das freigegeben ist, dass nicht nur Silage anführt, sondern auch zum Beispiel beim Maishäcksler mitfahren kann. Damals war auf einmal die Forderung, ein Ladewagen sollte mehr können als nur selbst laden, sondern eben das kombinierte Laden mit Häckselbetrieb. Das war damals sicher eine von den größeren Herausforderungen, dass man den ganzen Aufbau und die ganze Rahmenstruktur dann in die Richtung hin optimiert hat. Und da hat es auch einiges an Versuchsfahrten gegeben und an praktischen Einsätzen, dass wir das abprüfen haben können. Vorher in der Profiline-Ausstattung ist ja so gewesen, dass ja wir alle einen gewissen Abstand bügeln über den Ladewagen drüber gewesen haben, die was einfach das Ganze nur stabilisiert haben, diesen ganzen Aufbau, was natürlich beim Combi-Line einfach massiver sein muss. Das waren einfach massive durchgehende Steher, wo einfach diese Rahmenstruktur in sich zusammengehalten hat. Und natürlich, um die Anforderungen von so einem Combi-Line gerecht zu werden, haben wir gesagt, diese 3 Funktionsklappen entwickelt, die was auch für den Combi-Line-Einsatz dementsprechend optimal ist, dass man die Klappen runtergeben kann und der Fahrer somit mehr Einsicht hat in den Laderaum, was dann auch beim Häckseln wichtig ist. Weiters wurde bei Jumbo 5000, 7000 und 8000 sehr viel Intelligenz in die Frontwand verbaut. Diese Frontwand ist beweglich, das bedeutet, ich kann auch während Ladebetrieb die Stellung der Frontwand variieren, um zum Beispiel auf das Futter dementsprechend zu reagieren. Die Ladeautomatik, die funktioniert bei Pöttinger immer schon sehr gut und die füllt den Wagen einfach automatisch und das macht einfach ein entspanntes und freies Arbeiten einfach möglich. Zur Agritechnik 2009 haben wir den Jumbo Combi-Line vorgestellt und im Zuge dieser Agritechnik wurde auch das AutoCAD präsentiert. Das AutoCAD hat natürlich ein altes Problem beim Ladewagen gelöst, weil einfach durch diese Kurzschnittladewegen die Anzahl der Messer massiv gestiegen ist. Gerade die Schleifeinrichtung, das war eine richtige Revolution, die damals gekommen ist. Und das funktioniert auch heute gut. Das geht alles automatisch und das ist wirklich ein Traum, was man da für eine Arbeitserleichterung hat. Die Pickup ist natürlich ein Kernelement, wie von Pöttinger schwören auf eine gesteuerte Pickup, weil einfach die Recharbeit sauberer ist und auch der Futter-Weitertransport sauberer ist. Natürlich wurde die Pickup laufend modernisiert und optimiert. Es ist dann auch das Pickup-Tastrad-Fahrwerk dazugekommen, um einfach doch eine bessere Konturanpassung, Konturabtastung am Feld zu haben und noch eine saubere Futteraufnahme. Die Pendel-Pickup, was in den ersten Jumbos auch drin gehabt hat, genauso wie jetzt die vom neuen 8000er. Es ist einfach eine Maschine, die sehr, sehr wenig Futterverschmutzung macht und dadurch haben wir wirklich sauberes, gutes Grundfutter, womit wir auch wirklich viel Milch aus dem Grundfutter machen können. A und O ist, dass die Landwirte gute und qualitativ hochwertige Silage hat. Wenn man sich vorstellt, wie der erste Jumbo hat auch schon einfache Automatikfunktionen gehabt. Und wenn man das jetzt im Vergleich setzt zu einem Jumbo 8000, was hier auch zum Beispiel in so einer Maschine Daten verarbeitet werden, das ist natürlich eine ganz andere Welt. Hat sich abzeichnet, dass die Maschinen mehr aushalten müssen, dass die mehr Durchsatz verlangen. Also die Schlepper sind gewachsen, die Geschwindigkeiten sind gestiegen, die hydraulischen Leistungen sind gestiegen, die mechatronischen Anforderungen sind gestiegen, die Anforderungen an Digitalisierung sind gestiegen. Ich bin davon überzeugt, dass jeder Jumbo ein Vorreiter war in der jeweiligen Zeit, wie er am Markt gekommen ist. Aber der größte Schritt war dann einfach Richtung 7000, 8000. Da haben wir dann einen richtig großen Schritt damit gemacht
wo wir dann auch die Endladeleistung massiv gehoben haben, dass man einfach auch so große Ladewagen innerhalb von kürzester Zeit am Silo leer hat. Für einen Jumbo 8000 haben wir uns entschieden, ein Schneidwerk anzubieten mit 65 Messer, wo wir das Futter mit 25 mm schneiden. Dieses noch kürzere Schneiden war neu am Markt. Es hat noch keine Maschine gegeben, die in diesem Bereich auch geschnitten hat. Wir sind davon überzeugt, auch hier wirklich einen Schritt nach vorne gemacht zu haben, auch Richtung Futterqualität, Richtung Siliertauglichkeit und auch Richtung Verdichtung am Silo. Weil das ist auch zum Beispiel Feedback, was uns die Kunden geben, dass dieser Kurzschnitt einfach das Futter sich noch besser verdichten lässt. Und wir müssen ehrlich sagen, wir sind das heuer im ersten Schnitt gefallen und die Resonanzen waren wirklich gigantisch. Also die Kundschaft war sehr, sehr zufrieden. Vor allem das schnelle Verteilen auch mit dem Siloverteiler und auch das schnelle Festfahren. Also wie gesagt, da haben wir nur Lob gekriegt. Und das muss man ganz ehrlich sagen, gerade mit dem neuen 8000er, das ist eigentlich wieder so ein Schritt wie damals, wo der erste Jumbo eingeführt war, ein neuer Meilenstein wieder. In Form von Leistung und auch in Qualität vom Schnitt. Es macht auch Freude, macht auch Spaß mit den Maschinen zum Schaffen. Also wir können da wirklich mit Leistungen fahren, wo ich ehrlich sagen muss, das hat es früher nicht gegeben. Und da können wir wirklich auch mit der Häcksler leicht und gut mithalten. Das, was mir am meisten gefällt am Jumbo, ist jetzt die Kombination aus sämtlichen Features und die Möglichkeiten, die sich durch das ergeben. Es gibt natürlich viele Highlights, wenn man so lange mit einem Produkt arbeitet. Ein großes Highlight für mich war die Entwicklung von Jumbo 7000, 8000, wo einfach die Teamleistung sensationell war. Wir haben wirklich den Konstrukteuren freie Hand gelassen, die haben gewusst, was für Ziele wir haben, was die Maschinen können soll. Aber es war eine richtige Ideenflut, was da generiert worden ist, um eine neue Maschine hier mit diesen Leistungsdaten am Markt bringen zu können. Ich glaube, da man bei der Maschine ganz gut kennt, dass da ein ganzes Team an Leuten dabei waren, die was da richtig Herzblut und Engagement gesteckt haben. Dass man auf das Level gekommen ist, von dem Wagen jetzt mit Durchsatz, Komfort und Bedienmöglichkeiten, Einsatzmöglichkeiten, ist das schon die Maschine, die eigentlich gerade am meisten Spaß macht. Ja. Ja, nach 25 Jahren Jumbo kann man noch eins sagen, der Jumbo hat uns wirklich viel Freude gemacht, denn eine Maschine, die was so leistungsstark ist, mit so Effizienz und so eine Wirtschaftlichkeit, was am Tag liegt, das muss man erleben. Abschließend kann ich nur eins sagen, gut durchdachte Technik, wo eigentlich immer funktioniert. Ich kann bloß sagen, phänomenal, was sie da entwickelt haben. Erfolgreicher mit Pettinger.